Willkommen zu einem neuen Video bei CLP Tutorials. Mein Name ist Christoph und in diesem Video geht es nochmal um ASRock Rec X570 DVU, um Ryzen, um ECC-RAM, um generell Umbaumaßnahmen an meinem Server. Und zwar ist das eigentlich schon das Endergebnis. Wir werden uns natürlich gleich noch anschauen, wie das Ganze entstanden ist. Also es gibt wieder so eine Art Bildlog. Und ja, ich würde erstmal kurz erklären, was ich denn überhaupt hier jetzt geändert habe. Also man sieht wieder, ich habe auch den Server eingedampft von der Größe her. Auch hier wieder ein sehr, sehr kompaktes Micro-ATX-Gehäuse. Gewählt 12,7 Liter Gehäusevolumen, also schon deutlich kompakter als das Fractal Design, was ich vorher hatte, das glaube ich 44 Liter Gehäusevolumen hat, also um mal die Relation hier zu sehen, also es ist schon deutlich geringer. Weiterhin wurde die Kühlung überarbeitet, wie man es hier schon ein bisschen erkennen kann. Also es sind Noctua-Lüfter verbaut. Der Kühlkörper selber ist von Dynatron, ist das Modell A24, also ein relativ kompakter Tower-Kühler, der eben mit einem 60 mm Lüfter bestückt werden kann. Weiterhin neu dazugekommen ist ein anderer Arbeitsspeicher. Wir haben jetzt hier verbaut ECC-RAM von Micron, also vom Prinzip her die Muttergesellschaft von Crucial, in dem Fall 3200 MHz schnell, CL22 Timings, also JEDEC-Spezifikation und eben ECC. Hier in diesem Szenario funktioniert dann auch Multi-Bit Error Correction, also das ist schon sehr, sehr nice. Und zu guter Letzt habe ich dann noch die CPU ausgewechselt. Jetzt ist in dem Server ein AMD Ryzen 7 5800X verbaut, also 8 Kerne, 16 Threads mit Zen 3 Kernen. Also nochmal eine deutlich gesteigerte Performance in vielen Szenarien. Der Ryzen 9 3900X, den ich vorher verbaut hatte, hat natürlich die höhere Multithreading-Performance, aber für Tasks, die vielleicht eher Single-Thread-lastig sind, dort ist natürlich der 5000er Ryzen nochmal einiges schneller. Im Gesamtschnitt muss man natürlich schauen, was man macht. Der 5800X hat natürlich auch Nachteile in Bezug zum Beispiel auf die Kühlung, also sprich, er ist schwieriger zu kühlen, aber er bietet natürlich in vielen Szenarien eine bessere Performance, außer bei extremen Multithreading-Szenarien, und ich habe einfach für mich entschieden, dass der 5800X hier für meinen Server sinnvoller ist. Wie gesagt, ist eine Use-Case-Frage und dementsprechend habe ich das Ganze jetzt so umgebaut. Bei mir läuft der 5800X hier einwandfrei. Aktuellstes BIOS ist installiert. Wichtig ist, ich habe das Ganze hier im Eco-Mode, also sprich, der läuft auf 65 Watt TDP, entspricht dann den üblichen 87 Watt PPT, was natürlich im Vergleich zum Default-Setting deutlich sinnvoller ist, denn die Leistung sinkt nur geringfügig bis marginal und die Leistungsaufnahme sinkt aber erheblich ab und die Anforderungen sind natürlich dann auch viel geringer, und so funktioniert das für mich wunderbar. Das war soweit alles, was ich grundsätzlich an dem System geändert habe. Ich würde sagen, schauen wir uns mal an, wie das Ganze stattgefunden hat.
Das war soweit alles zu dem Umbau. Ich finde, der Server macht so eine deutlich bessere Figur, ist natürlich viel, viel kompakter und ist für meinen Anwendungszweck auf jeden Fall jetzt besser geeignet. Das war soweit alles zu dem Umbau. Ich hoffe, dir hat das Video soweit gefallen. Mich würde natürlich mal interessieren, was hast du für einen Server im Einsatz, warum und welche Komponenten würdest du auswählen, wenn du dir jetzt einen neuen Server zulegen würdest. Würde mich brennend interessieren. An dieser Stelle aber vielen Dank fürs Zuschauen und gerne bis zum nächsten Mal.